Kimmt da was? Nein. Ja, aber der überholt. Alter, ist das geil. Mit 20 km/h wieder zum Fahren. Scheiße, geil. Ah, ist das geil. Wupp, wupp, wupp. Ah, Hundi. Tschüss. Alter. Hey, am Wetzerland ran schon. Ja. Richtig oldschool. Ja, echt so. Oh Gott, Alter, warum muss denn heit wieder so ein Wetter haben? Zuerst regnt's, dann regnt's net. Oh, dann denkst du so, ja, ich fahr jetzt einmal eine Runde, weil jetzt bin ich seit 8 Monaten nicht mehr gefahren. Ja, eben. Ja, ja, hinter uns ist ein Auto, das ist net. Ja, das war komisch. Einer mit dem Zehner verbunden im Auto. Mit dem halben. Alter, der Blinker ist so weit unten, das heißt, Junge, der blendet so. Ey, ist jetzt mein Blinker von selber ausgegangen, oder was? Ja, du hast ja das, dass wenn du einschlagst, dass dein Blinker ausgeht. Ja, schon, aber ich hab ja nicht einmal eingeschlagen gehabt, ey. Muss mal ausprobieren bei der nächsten Kreuzung. Ah, im Kreisverkehr hab ich's ausprobiert grad. Echt? Haut's hin? Ja. Bin davon ausgegangen, ja. Eine halbe Stunde weiter blinkt. Oh Gott, was ist denn das heit für Wetter? Ja, grausam, ne? Typisch April wieder. Ja, ist so 1. April, erst einmal regnt's, dann scheint wieder die Sunn. Ja, das ist ein wenig ein Aprilscherz, ha? Oh Gott, Flachwitz! Ich weiß! Ah, geil! Scheiße, jetzt geht's einfach wieder los. Es geht einfach wieder los. Fahren wir da links, verstehst du? Ja, oder? Links, ja. Der meint, wenn du als Motorradfahrer Autofahrer ausbremst, weil du einfach nicht schnell fahren traust. Leute, ich fahr das erste Mal seit 6 Monaten auf einer nassen Straße mit einem neuen Kolm. Und ein neuer Reifen von mir. Und mit einem neuen Reifen. Ja, okay, ich nicht, Gott sei Dank, weil mein letzter schon nicht da. Ja gut, aber so viel hat der auch noch nicht drauf, oder? Ja, 2 Wochen. Fahren wir da rechts? Ja, 2 Wochenenden sind wir gefahren. Ja gut, also ist eigentlich auch noch neu. Ja, aber schon ein bisschen eingefahren. Nee. Ich weiß nicht, ich kann's nicht sagen. Rennt der auf der Bundesstraße um? Nein, aber jetzt probieren wir's. Da warten sie aber auch schon weg jetzt. Der blinkt noch. Ja, ha, jetzt ist es rausgegangen, hast du das gesehen? Ja. Nach ein paar Sekunden oder was? Ja, der hat ja voll lang gebraucht. Ha, die Technik. Sowas passiert aber meiner nicht, weil wenn ich meinen Blinker nicht aus, dann blinkt er in 3 Tagen noch. Ja, das stimmt. Gute KTM. Hallo, wer ist denn da? Ja, wer schmatzt denn da alle 10 Minuten? Einmal. Wenn's euch nicht gefällt, dann schaltet euch um. Was? Hä? Wenn's euch nicht gefällt, dann schaltet euch um. Nein, ich bin unter dem Motorrad gefahren, weil so, ich spiel doch noch nicht umeinander, bin ja ein Nascher. Bin ja ein Nascher, bei einem Unfall auch noch. Der hat eine neue KTM gekriegt, Alter, bei einem kleinen Unfall. Was ist denn da die Verkehrsregelung? Links vor rechts und der, was geradeaus fährt, der was links vor rechts, ja, genau. Was denn da? Oh, servus. Da einer? Der biegt ab. Der biegt da. Kommt noch einer? Ach so, ja, der hat auch einen geilen Blinker. Servus! Hallo, servus! Ja, warum? Ja, da war ich meinen Gang aus, sonst fällt mir Kupplung. Vor allem mit so 3 Kilometer Abständen halt einfach. Dankeschön. Sehr nett. Sachte auszufahren. Ja. Ich seh wieder in meinen rechten Spiegel nix. Ja, nicht. Den muss ich noch einstellen, wenn mich die Polizei aufhält. Ja, ich hab noch grad erst da, ich muss erst einstellen, weißt du? Grad erst verloren. Nein, bitte nicht. Nein, du verlierst wieder schön das Glasl. Ja, wenn dann nur das Glasl, das Wichtigste. Hauptsache der Spiegel ist noch dran. Das ist ja schon echt komisch, du hörst die ganze Zeit jemanden, aber du siehst keinen. Ja, einer war der da vorn, glaub ich, der vorbeigefahren ist. Echt? Ja, der hat auch Sehner dran gehabt. Aber der hat nichts gesagt, oder? Doch. Echt? Lol. Und der zuerst so und dann so, hallo. Hallo. Boah, ist das greislich. Überall wirft es Wasser aus. Ja, grad vorhin auch zu meinem Vordermann da dann so viel Abstand lassen. Ja. Aber das ist ganz im Visier voll, ne? Denk ich mir so, ich seh überhaupt nichts. Ich hab's grad noch putzt, aber es war eigentlich eh schon wurscht, weil Ich hab nichts putzen brauchen. Fast 3 Meter und siehst nichts mehr. Ja. Ah, das ist ein Hund im Sehner. Ah, ich lieb's ja jetzt schon wieder. Fuck, hab ich das vermisst. Ja, die sollen mal langsamer fahren oder stehen bleiben, dass wir's sehen. Ja, wir wissen auch nicht, von was für einer Richtung das kommen. Ah, meistens irgendwo auf unserer Strecke, entweder hinter oder vor uns. Ja, hinter uns ist schon der Mercedes. Der Mercedes? Ah, ich will das Haus haben da oben. Dann kaaf's dir. Geh hin und sag, ich will das Haus haben. Jetzt sofort. Schau's, dass das rauskommt. Schau's, dass von meinem Haus rauskommt. Das gehört mir. Das gehört jetzt mir. Hat er schon gleich mal. Naja, mit den Schuhen ist ein bisschen scheiße zum Fahren, da sind meine Großstiefel lieber. Großstiefel? Scheiße! Deine Großstiefel? Ich hab nichts, hast nicht gehört. Doch. Ich hör alles. Ich weiß. Deine Großstiefel. Ja, bis zum Vierer kommen, der ballert mit 300 hier auf der Ampel. Ja, das stimmt. Ja. Motorbrems. Habt ihr den Hund gesehen? Was für ein Hund? Hey, da vorne ist die Crew schon, ey. Habt ihr den Hund nicht gesehen? Ja, welchen Hund? Der rechts da, oder was? Der kleine Kläffer, der Wadenbeißer. Genau. Ja. Wo ist denn der? Den haben wir verloren. Ja, der ist nur im Dorf hinten. Hashtag iPhone. Begrenzer! Was für Begrenzer? Das waren 4000 Umdrehungen, Mo. Da bin ich schon fast im Begrenzer. Du bist ja bei 105 schon fast Begrenzer. Ja. Kann ich auch nichts dafür. Was, ein Diesel oder was? Ja, ich fahr einen Diesel. KTM Diesel 96. Heizöl. Ich fahr Heizöl. Heizöl. Ja, Spaß am Fahren. Ja, Spaß am Fahren. Heizöl ist teuer. Heizöl ist teuer. Ah, jetzt ist schon wieder rot. Ja, bin ich wieder dabei. Was soll denn das? Rot ist die Liebe, schwarz ist das Loch. Junge, sei tapfer, rein muss er doch. Jetzt muss man aufpassen. Oh Gott, der Fußgängerüberweg. Er ist nass. Schau da dazwischen, du. Ja, da ja. Sachte, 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 Herbert. Herbert. Ja, immer zwischendurch, nicht da auffahren, sonst wirft's mich. Hey, da ist ein Hund, ich seh ihn! Ich seh ihn! Der hat doch blinkt. Ja, hat er nicht? Ach, hier. Doch, der erste hat blinkt. Ja, der erste. Ja, nicht gesagt, dass da noch einer ist. Nein, ist ja schon ein großes Auto gewesen. Ich hab's nicht gesehen. Was ist denn eigentlich so viel los? Schon. Leute, es ist Sauwetter, es regnet. So viel los, es ist kein einziges Auto da. Da vorne kommen zwei, ja. Ja, ich hab grad am Marktplatz aufgeschaut, da sind da 40 Leute rum. So, wo war das kein Stadtrundgang? Ja, nicht. Ja, stimmt. Immer gegen Führer. Stimmt. Boah, schon RS6. Ah, geil. Mach doch nicht vorne Fahrbahn! Bitte, bitte, mach doch vorne Fahrbahn! Zum Fick. Mach doch nicht vorne Fahrbahn! Okay, ich fahr vorne, okay? Okay, cool. Okay, cool. Hey, ich denk, wir fahren mal keine Stadtrunde. Die Mauer raucht eh schon. Hey, schön war das. Schön. Schön, ja, schöne Straße haben sie da jetzt, gell? Aha, da schaut's. Achtung! Oh Gott! Hoppala! Ja, der ist ja so laut, der Hupen. Also, pfiat eich, Männer, gell? Gute Fahrt. Servus, pfiat eich, Servus. Weil die Gefahr bleibt so, gell? Alles ist rot. Rot ist die Liebe, schwarz ist das Loch. Junge, sei tapfer, rein muss er doch. Die Worte halt im Ehren.